So. Schnell gegangen. Bei uns wieder Fall. Mit denen nehme ich jetzt schnell. Schau das Tor von der anderen Seite nicht, dann mache ich dann mein Tor auf. Schon klug, den Tag vor dem Abend zu loben. Intelligent. Aber unsere Männer Der Bürgermeisterbalkon haben sie da noch. würdigen Sieg. Das ist richtig nötig. Voll. Wenn Gegner kommen. Macht jetzt das. Schau, Gebäude eingenommen, Tor. Das kannst du so machen. Ich glaub's jetzt. Und sonst rennen sie oben durch. Nein, sie Ja, sie rennen durchs Tor rein. Hehehe. Wenn ich sehr schon. die Mauer anstellen mit deiner Bogenschützenarmee. Könnte schon, aber es bringt nicht wirklich viel. Kannst du von oben runterschiessen. Ja, weißt du, die sind ein bisschen mehr da hinten. Ja, stimmt, die hocken jetzt da hinten auf dem Platz. Die hängen jetzt alle da hinten jetzt so. Katapulte in der Verteidigung, die geilste Idee. Es bringt auch nicht wirklich viel. Nein, bringen uns überhaupt nichts. Jetzt musst du schauen, die Masse, die da rein hat. Das ist geil. Da kannst du auf der anderen Seite schauen. Uah. Jetzt siehst du, jetzt wird's packen so ihre Kaffeekränzchen. Ne. Tischli aus. So, yeah, wir sind drinnen, jetzt haben wir es gedisst. Da. Okay, komm, ich glaube, mit denen können wir es dissen. Was hast du geglaubt, die Disse-Show? Ja. Komm jetzt. Ich alles auf den Platz zu, um ihn zu schützen. Ich tue es nicht mehr umzingeln, von überall her. Was ist das? Das ist jetzt eine Grossstadt. Metropole, glaub ich sogar. Schon? Mhm. Das ist die letzte Stadt von ihnen. Also ich glaub's mal. Ja, weil eben Sardinien und Sizilien. Hä? Oh, Ich glaube, das sehen ihr jetzt nicht in der Aufnahme. So, es ist weg. Das kommt amis so eine Meldung, wenn man den PC oder auf jeden Fall den Fernseh Bildschirm zu lange nicht gebraucht hat. Wieso? Ja, ich mache ja nur mit der Maus etwas, weißt du, nicht irgendwie etwas verstellen am Gerät selber. Aha, so meinst Ja. du. Leck, wir sind hier Das, auf dem Berg drauf. Jetzt laufen sie nur noch. Jetzt säckelt es wieder. Jetzt komm, komm! Zack! So sind sie am Abhauen. Kannst du den Rambock eigentlich auch reinnehmen? Ich glaube, ja. Du kannst sie nämlich bombardieren jetzt. Aber nein, ich kann nicht, nein. Mach kaputt, komm, das ist lustig. Zack! Komm. Hey, schau, die sind schon am Abhauen. Nicht mit deinen 13 Schwerkämpfern, mach den Ding kaputt. Das macht auch über das Zeug schliessen. Ich finde das so lustig. Das Zeug schliessen, ja. Komm, mit denen könnt ihr jetzt reinschiessen, ne? Ah, das ist urscheiße, wenn du mit Armbrustschützen nicht kannst. Was? Figurpfeile schiessen. Ja, du kannst nur mit den anderen Bogenschützen malen. Wie sie zum Schreien sind. Da noch einer. Es ist unklug, den Tag vor dem Abend zu loben. Aber unsere Männer gewinnen die Schlacht und schmieden einen würdigen Sieg. Da ist. Der eine da, schau. Ja. Mit der Fahne oben da. Yeah! Ich komme auch noch, wartet auf mich. Wo ist die Party? Du denkst schon mal abhauen. Jetzt müsstest du noch, weißt du, wenn du könntest die Umgebung noch nutzen als Kampfzeug, wenn ich jetzt könnte das Rad nehmen wieder rein und Ja, ein, und zwei auch so ein Grindschiessen. Also. Müsstest du eigentlich so verstecken, überall in der Ja, voll. Die Häuser rein, nachher aus dem Fenster rausschiessen. Gell, also da, oder aufs Dach rauf und so Sachen runterrühren. Mit denen schiessen jetzt alle auf die, komm. Aber ich find's fies, dass mein General noch gestorben ist am Schluss. Haben die da noch ihre Schwerkämpferarmee? Ja. Und der General, der haben's. Oh, hast du gesehen, wie die sich schnell gedreht haben? Hehehe. Ist das ihr General, der das Laufen kommt? Oh nein. Aber die können die Schlacht auch nicht mehr retten. Wow. Sind die immer am Schliessen da unten? Oder was? Wie sieht der Rambo kaputt aus? Lebt das überhaupt nicht? Wahrscheinlich nicht mehr wirklich. Hä, wow. Nein, ist kaputt. Nein, ja, Einer. Das andere lebt nicht. Jetzt habe ich auch viele Bögen unterstützt. Siehst du, mit vielen jemand, zack. Die können gar noch nicht machen, weil da vorne Leute sind. Mein Ritter ist auf Kali. Also ich glaube, die Schlacht habe ich eigentlich gewonnen. Mailand gibt es nicht mehr. Hoffe ich mal. Die Heiligen Römischen Reich Bündnis. Ja. Jetzt kommen sie mit ihren Geh doch mal den Die Schwerkämpfer sind ja schon weg, schau. Gehst nicht schon den Platz rein? Ah, hast du. Bin. Unsere Männer haben die Kontrolle über die Stadt erlangt. Was? Wir haben Kontrolle über die Stadt erlangt. Wieso rennen die vor? Bö. Jetzt sind sie gerannt. 11, die haben wir jetzt sind schon Jö. 1 Minute 30. Der Herr schütze uns. 20. Wir haben die Hälfte unserer Männer Jetzt kommt so, ihr haben die Hälfte unserer Männer verloren. Ist es gekommen? Ja. Jetzt der Gell. Max. Interessiert mich doch nicht. Unser Feind wurde richtig Hey, nein, 15 Sekunden länger, wir hätten Lasst so uns oder alle diese Die Männer Leute überlebt gedenken, kein einziger in als den Mailand. Tag Tschüss. Ich hoff's. Tschüss. Hoffentlich nicht immer so blöde Inseln oder sonst nicht noch immer Schau, etwas. jetzt sich wie Russland oben etwas rausgenommen. Wir haben Voll. gesiegt. Völkerung ausradieren. Irgendetwas ist gestorben. In Russland gibt's nicht. Russland. In Russland Mailand gibt's nicht. immer das Wappen. Ne. Nein. Palermo Diebesgilde. Seid vernichtet! Mailand! Wow! Ja! Was für ein Erfolg. Widerstand ist Jetzt kannst du zwecklos. Heiligem Römischen Reich rein. Ja, voll. Ist mir Was ist es, das ihr vorschlagt, edler? Immer noch sehr fordernd. Was läuft mit euch? Merchant. Venedig führst du eben auch Krieg, Gegner. Ah, die haben noch Dänemark als Verbündeten. Ah, Nein. doch. Mal verbündet. Venedig. Nein, gegen die führen eben keinen Krieg. Die führen Ich gegen. Dänemark ein Bündnis mal probieren. Oder aufhören zu kriegerle. Euer Ja, voll. Befehl? Ich werde mit Ihnen reden. Aber die wollen wahrscheinlich nicht. Die heutige So, wenn ich die Reise kenne. ist Du gibst noch ein bisschen Geld, hast du jetzt genug? 25? Oh, 15.000 gar nicht. Ich mache Kannst noch ein Ding machen. so. Ein Diplomat zum Rom gehen, auf Rom runterzugehen. Ja. Ich glaube, ich bin sogar dran schon. oder? Nein, Nein. ist noch keine. Der, den du jetzt eben gemacht hast, der ist jetzt eben da ein bisschen im Ah, okay. Schickst du einen auf Rom, aber. Wer hat euch enttäuscht? Rebellenfamilienmitglied, 53% erst. Oh, und der andere ist abgehauen, der Möngi. Ja. Ist mir eine Ehre. Aber ich glaube, jetzt habe ich ein bisschen die Lage beruhigt da oben. Ja, Mailand ist jetzt weg. Du magst nicht, vielleicht ist jetzt noch das Feind, oder wer alles? Da die noch. England. Mit, England, Schottland gleich wahrscheinlich. mit Kane. Ja. Da müsste ich glaube auch mal ein bisschen aufrüsten, falls England das Gefühl hat, es muss frech werden. Schottland. Da habe ich glaube ich fürs erste Mal genug. Was meinst du, wollen wir da so Ballistentürme machen? So als Verteidigung. Das wäre nicht schlecht, ja. Bordeaux. Bordeaux wird kleiner aus irgendeinem Grund. Machen wir auch noch ein bisschen Schwerkämpfer. Und machen da Kaserne. Nein, nicht Kaserne. Ritterliche Stelle, komm. Ah, da unten, stimmt. Die Bevölkerung nimmt ab aus irgendeinem komischen Grund. Machen wir noch so ein bisschen so. Ballisten. Ne? Jetzt habe ich ein SMS bekommen, von wem auch immer. Das ist mies. Ah, okay. Das ist mies. Jetzt hast du gedacht, so, what the fuck. Von wem komme ich ein SMS über jetzt? Ja, ich bin der, der die ganze Zeit SMS schreibt, der frühere gepasst. Ja, voll. Der grösste Fan. Hä, Paris findet wieder mich doof. Okay. Ja, leckt mir. Jetzt haben sie noch etwas. Venedig hat einen Agent von Venedig kann ich nicht. Oh nein, jetzt kommt das große Sterben. Scheiße. Was? Das große Sterben. Wieso, was ist das grosse Sterben? Das ist eben das, was ich vorher erzählt habe. Das ist. Geht's mit dir? Bürgermeister Palast. Ah, ist gut. Ist die rechte Seite, da kommt mir Stress. Nee. Kann dich niemand stressen. Nein. Ah, eben, das grosse Sterben, das ist quasi. Das ist best. Sind das die Grossen oder ist das Beste? Das ist best. Ah, Schau, siehst du jetzt bei mir überall Leute weniger. Wo ist mein. Das Ah, dann in Problem, ganz Europa wie lautet best. sein Name? Ja, Nicht nur einfach in einer Stadt. nein. Aber ich muss schauen, dass eben niemand die Bevölkerung unzufrieden ist, sonst habe ich noch Aufstand. Wegen der Da unten Pest. wird's ein bisschen. Ja, es geht Nein, nicht. bei Dings zu. Hm? Unter, da, gang hoch, da hat es ein paar, die geil sind. Drei Stück, vier Stück, Ja. die geil sind. Das geht noch, solange sie nicht so sind. Desillusioniert. Und meistens geht dann auch das Geld runter. Attentäter bereit. Attentäter bereit. Was soll ich da noch bauen? So? Und dann meine Leute verrecken dann die ganze Zeit. Das stresst mich am meisten. Gell? Du hast noch so verbessern, es geht jedes Mal schneller. So. Hey, wir musst nicht einmal mehr 30 Runden machen, nachher kannst du... Voll. Ah, Türken, was meinst du? Sehr fort und fuck you. Ah, dann halt. Er bietet mir zuerst Handelsrecht an, jetzt ich biete es ihm wieder an und er will nicht. Die Türken sind so komische Säcke. Geh mal zu den Mongolen abbauen, du hast jetzt ein Ding rekrutiert. Jetzt kannst du zum Papst gehen. Ja, voll. Siehst du jetzt, schau, ich habe schon minus 3000. Schlecht. Wenn deine Leute die ganze Zeit rekrutierst. Hier lege ich eine Pause ein, mein Herr. Der Tod geht ihm. Hä, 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 hä. Was? Eure getöteten Bürger. 21.000. Und 600 Einheiten hast du insgesamt verloren. Ja. Oh! Oh! 1% von meinen Soldaten habe ich verloren. Das ist aber viel. Ja. Scheiße. Tja. So weit bin ich jetzt gar nicht gekommen, dass die grosse Pest kommt. Die kommt eben jetzt. Sie greifen uns an. Die kommt immer nach einem Weile. Wir müssen uns sofort zurück. Oh, England noch. Weiter kommen wir heute nicht, mein Herr. 185 Schiffe. Oh, was für eine Flotte. Wo? Ohne durch 185 Schiffe. Ah, das sind Männer. Ja. Das ist Krieger, ich meine, sie sind Nein. unterwegs. Ah, die Schlacht machen wir auch noch schnell, oder? Männer, dieser Tag wird unser. Ah ja, 2 Minuten, die essen wir schnell. Ja, 2 Minuten, kein Problem. Jetzt hat mein General gesagt, ja, gehen wir schnell einen Kaffee trinken. Du lässt mir Ballisten schiessen. Mhm. Wir haben, glaube ich, da gar keine. Nicht? Da oben nicht. Nein. Hat er eine Ansprache? Ich warte eben schnell, zum Schauen. Mach doch! Hm? Bei der ersten Schlacht kommt immer Unsere Feinde sind so wahnsinnig wie Franzosen und so verpestet wie Deutsche. Christi Blut. Dass das kein würdiger Gegner ist, oder? Ist das denn? Unsere Gegner sind so wahnsinnig wie Franzosen und so verpestet wie Deutsche. Ja! Hat er gesagt, hure krank. Sie sind so bescheuert wie Franzosen. Ist aber der geilste. Ja, Franzosen sind doof, laut dem Spiel. Oh, das ist die Armee! Ja, genau, die Armee. Oh, jetzt hast du aber ein ernsthaftes Problem gegen gegen die Engländer. Es geht. Das sind ja schon 60 und das auch noch. Mein Herr, die Lage Ich renne einfach rein. sich gegen uns zu wenden. Und zuerst schiesse ich noch ein bisschen runter. Und das Blatt wenden. Stopp, ich glaube, ich renne noch nicht gerade rein. Ich lasse zuerst mal ziemlich Salve noch reinjagen. Die haben gar keine Bogenschützen mehr. Alles klar. Alles klar, Captain. Nö, nö. Bodo. Hehe. Oh. Peng. Zack. Yeah. Jetzt ist er schnell weg. Ja, der ist doch. Noch zwei. Ja, das ist ja die schlechte Armee, weißt Nein, nein. Komm! Oh, du bist doch dumm. Die sind auch wieder zurückgegangen, hey, nein. du. Ja, und vor allem, du verlierst schon viele Leute. Ja, jetzt sind schon wieder 3 weg. Ja. Jetzt schiesse ich den Pfeil rein. Zack, zack, zack. Marschiert Da oben einfach. auch so ein gelber Punkt, der leuchtet. Ja, voll. So ein Strich. Komm da. Hey, der General da unten, schau. Ja. So an der Seite alleine. Was ist das für eine Armee? Ist das eine Stadtmiliz? Und das sind Hippenträger. Ah, ja, voll. Stopp. Ja. Yeah. Hallo, so. Nein, du noch nicht. Gell, ist... So, ja, wir sehen uns im nächsten.